Löwenzähnchen. Das große Klappern. Was war das denn? Komisch. So, ich muss los. Mach's dir gemütlich, ja? Tschüss, Keks. Okay, ich bringe dir neue Lieblingsleckerlis mit. Versprochen. Also, bis später. Ja, jetzt ist Fritz gleich weg. Und ich kann machen, was ich will. Na, mal überlegen. Löcher buddeln oder Nachbarn ärgern? Was ist das für ein Geräusch? Was kann das für ein Klappern sein? Ein kaputtes Rad oder eine Mühle am Bach? Mir fällt's nicht ein. Ich schau einfach mal nach. Ah, hier klappert's also. Hallo, ihr da oben. Ich bin Keks. Klappert ihr da so laut? Moin, moin, Keks. Jo, das sind wir. Ich bin Stina und das ist mein Mann, Sören. Ist euch vielleicht kalt? Nö, wir Störche klappern, wenn wir uns freuen oder aufgeregt sind. Stimmt, Sören, Schatz? Wir haben nämlich einen schönen Platz für unseren Horst gefunden. Das wird der schönste Horst auf der ganzen Welt. Ganz da oben im Baum. Oh, ganz schön hoch. Aber wer ist der schönste Horst? Und was will er so weit oben im Baum? Nee, Horst nennen wir unser Nest. Wir bekommen nämlich bald Nachwuchs. Ach so, na dann gratuliere ich euch. Das wird das schönste Nest für den süßesten Nachwuchs auf der ganzen Welt. Nur die besten Gräser und Stöcke soll das Nest für unsere Süßen bekommen. Mit Stöcken kenne ich mich aus. Da helfe ich euch. Los geht's. Ah, da. Oh ja, der wird Stina freuen. Das passt sehr wunderbar. Und ein bisschen Blätter, damit es weich ist. Hier habe ich einen. Stöcke für die Stabilität von der Horst. Noch mehr? Oh, noch sehr viel mehr. Wir Störche bauen schließlich die größten Vogelnester weit und breit. Hey, Jungs, ich glaube, ihr könnt aufhören. Kiek mal, unser Horst sieht doch schon famos aus. Das hast du wirklich wunderbar hinbekommen. Unsere Kleinen werden sich da sehr wohlfühlen, Stina, Schatz. Boah, das ist ja wirklich riesig geworden. Ich muss jetzt erst mal ein kleines Niedlichen machen. Sag mal, wo ist denn euer zweites Bein hin? Habt ihr das aus Versehen im Nest eingebaut? Keine Sorge, wir schlafen meistens auf einem Bein. Das andere stecken wir in die Federn, damit es schön warm bleibt. Und das soll bequem sein? Verkekst. Also ich könnte nie so auf einem Bein schlafen. Doch, so kann man entspannen und schön von Afrika träumen. Afrika? Jo, wir fliegen doch jedes Jahr im Herbst dorthin. Hier wäre uns der Winter viel zu kalt. Oh, das klingt ja wirklich spannend. Afrika. Ich bin Keks, alles klar. Ein Keks mit 2 Ohren, mit einer feuchten Nase und als Hund geboren. Ich bin viel unterwegs, die Welt ist so bunt. Alle sagen, da kommt Keks, ein ganz besonderer Hund. Quatschmatsch mag ich und wie du dich da bewegst. Guck doch mal zu mir. Oh, ich hab mich grad verkekst. Ich bin Keks, 4 Beine und ein Schwanz, mit ganz viel Talent für diesen Hundekuchentanz. Das ist der Quatschmatsch. Das ist ein Bauchklatsch. Das ist der Patschpatsch. Jo, schon bald ist es soweit, dann kommt die kalte Winterzeit. Doch bevor ja alles friert und es Schlimmeres passiert, fliegen wir wie jedes Jahr. Fliegen wir nach Afrika. Nach Istanbul hoch empor
oder Spanien, stell dir vor. Das ist richtig weit, genau für Storchenmann und Storchenfrau. Doch fliegen wir jedes Jahr, fliegen wir nach Afrika. Ich bin Keks, alles klar. Ein Keks mit 2 Ohren, mit einer feuchten Nase und als Hund geboren. Ich bin Keks, 4 Beine und ein Schwanz, mit ganz viel Talent für diesen Hundekuchentanz. Yeah. Das Lied hat Spaß gemacht. Das stimmt. Jetzt habe ich aber einen riesen Hunger bekommen. Ich auch, da komme ich gleich mit. Und hier wollen wir Knochen Wir ausbuddeln? fressen keine Knochenkeks. Wir fressen Frösche, Lurche, Fische und lecker Schlangen. Quatschmatsch. Ich glaube, da bleibe ich lieber bei meinen Knochen. Das ist Dina. Keks, wir müssen zurück. Ich glaube, es ist soweit. Was ist so weit? Mal schnell her. Ich hab's geschafft. Die Eier sind da. Oh, das sind die schönsten Eier auf der ganzen Welt. In dem schönsten Horst auf der ganzen Welt. Schon gut, Sörenschatz. Übertreibe nicht. Na, herzlichen Glückwunsch, ihr beiden. Dann fange ich jetzt sofort an zu brüten, damit die Eier nicht kalt werden. Das heißt, es muss jetzt immer jemand auf den Eiern sitzen? Jo, aber Sören und ich, wir wechseln uns dabei ab. Willst du auch mal brüten? Komm doch hoch. Verkekst. Nee, ich würde ja gerne, aber ich kann doch nicht fliegen. Aber wenn ihr fertig seid mit Brüten, dann komme ich wieder vorbei. Na dann, bis bald, Keks. Keks. Tschüss. Bis bald. Ich muss jetzt zurück zu meinem schönsten Bauwagenhorst auf der ganzen Welt. Ah, Fritz ist noch nicht da. Sehr gut, dann merkt er gar nicht, dass ich weg war. Schnell in meine Hütte. Psst, da kommt er schon. Nichts verraten. Hallo, Keks. Da bin ich wieder. Na, hast du gut geschlafen? Moment, ich hab dir auch was mitgebracht. Deine Lieblingsleckerkekse. Guck mal. Na, wie sieht's aus? Drehen wir noch eine Runde? Nein? Vielleicht eine kleine? Ach, komm schon. Hm? Na also.